Stellen si vor, si waschen en morgen auf, und irgen d'etwa stimmt nicht. Si konan et nicht geno benenan. Der Kopf fühlt sich schwerant, nicht wirklich schmerzhaft, aber irgendui dumpf, al würde in leiser nebel über ihren Gedanken liegen. Si stehen auf, géant in die Küche, machen sich Kaffee wie jeden Tag, und sagen sich, ist eben das Alter. War in anstrengen des Tag. Ich hab nicht gut geschlafen. Und vielleicht ist das allewar. Aber vielleicht ist da noch etwa etwa, das set waschen, vielleicht set monatan, sti und on gros en kindigum in irem körpe passier. Etwa, das die meisten manchen nicht erkennen, weil sie nicht wissen, wonach sie schon sollen. Und geno das ist das beunruhigend daran. Nicht weil dramatisch ist. Sondern weil so gewöhnlich aussi. So alltäglich. So leicht zu erklären al Müdigkeit, al Stress, al Wetter, al Alter. Aber arst sehen das anders. Und was si beobachtan, lohnt sich zu verstehen. Si verdienen zu verstehen, was wirklich in ihrem Körper vorgeht. Danken wir Kurs zurück. Wir würden al dami aufgesogen, das durst das Signal ist. Wenn sie durst haben, trinken sie. So enfak. Aber was, wenn ihnen sagen würde, das Durstgefühl misunemandem alter abnimmt? Das der Körper abnem bestimmten le Bansjarze offert, solot nach Wasser zu rufen wie frühe? Das sie buchstablich austrocknen können, ohne richtig zu merken, weil das Signal schwache wird, nicht weil kein Problem da ist, sondern weil das System, das sie warnen soll, selbst nachlässt? Das ist kein beängstigende Theorie. Das ist Physiologie. Das haben forsche und medizine ime wieder dokumentiert, und klar, warum altere manchen überproportional auf fig mi de hydririn in autofnamen en kommen, auch si schweren, sich gut gefühlt zu haben. Beatrice war si benanzexig jaralt, lebt allein in ene clénan onum in Lyon, und war nach allem, was man von außen sehen konnte, en vollkommen gesund, aktiv froh. Si kocht selbst, macht taglich enans spaziergang, rief regelmäßig irtostean. En nachmittag von irtochte si sitzen da am Küchentisch, verwirrt, kursatmig, mienem Rhythmus, der sich anfühlt wie ein flattern Blatt im Wind. Im Krankenhaus stellten da Arzt fest, dass ihr Elektrolyt schwer aus dem Gleichgewicht waren. De hydririn. Schwer. Und Beatrice hat an dem Tag nicht einmal Durst gehabt. Sie dacht, alles sei normal. Sie hatte einfach nicht bemerkt. Und das ist der Moment, wo wir von sagen, das kann mir nicht passieren. Ich achte auf mich. Ich bin nicht so. Aber der Punkt ist nicht, dass Beatrice einvorsichtig war. Sie war nicht. Der Punkt ist, dass der menschliche Körper, besoin de misunemandem alter, in mester daran ist, Problem zu verschleiern. Kompensier, passt sichern, macht wetter, selbst wenn die Granlage wackelt. Und geno deshalb sind 5 Chance so wichtig. Nicht weil sie erschrecken sollen. Sondern weil sie ihnen helfen, früh zuschauen, bevor die Kompensation offert zu funktionieren. Das erste Sechant at midem joiern zutin. Präzise Josa, midem, wasim joiern passier, en Wasserfeld. Der menschlich Kopf brocht en konstant, stabil Flüssigkeit zum Gebein, richtig zu arbeiten. Danken sie en Batterie. En gut, frisch aufgeladen Batterie liefer gleichmäßig Strom, reagir schnell, ist stabil. Aber wenn en Batterie enfant, sich zu entleren, der sich zunächst nicht das Ergebnis auf den ersten Blick. Das Geraloft nok. Vielleicht étoile ensame. Vielleicht mi clénan aus Cern. Und erst wenn der Ladungstan wirklich niedrig wird, bricht alle auf einmal zusammen. Das joir ni ist ähnlich. Beui lechte de hydririn sind die Symptome subtil. Konzentrationsschwach. Das Gefühl, enang Gedanken nicht festhalten zu können. Resbarke, die aus dem nicht zu kommen scheint. Kurzfristig Gedächtnis, das sich wie ein schlüpfrig sei anfühlt. Viel manchen schreiben das dem Alter zu. Und manchmal stimmt das auch. Aber oft ist Wasser. Oder das Feuillant d'avant. Studien haben gesehen, das schon en de hydririn von enem biswei pros des Körpergewicht, das entspricht wenige al enem lite beui den meisten manchen,
die cognitive Leistungsfähigkeit messbar beeinflusst. Die Verarbeitung-Geschwindigkeit sinkt. Das Kurzzeitgedächtnis leidet. Die Stimme kippt. Und das alle, und das Durstallwarnsignal auftaucht. Kein Symptôme bedeuteken verandern nicht. Die verandern passiert still, un der Oberfläche, bevor sie groß genug wird, aufzufallen. Und wenn sie endlich auffällt, hat sie oft schon en well angehalten. Das Weit schon ISTN, das fast jeder kennt, aber selten richtig de Müdigkeit. Nicht die Müdigkeit nach einem langen Tag, nicht die Erschöpfung nach körperlicher Arbeit. Sondern dies besonder Arvon schwer, die sich auch nach einer Nacht Schlaf nicht vollständig auflöst. Das Gefühl, nie ganz ausgeruht allure der Körper aufs Parflamme laufen. Das Blut transportiert Sauerstoff und Nährstoff zu jedem Organ, zu jedem Muskel, zu jedem Zell im Körper. Aber Blut braucht en bestimmt Konsistenz, en bestimmt Flüssigkeit, dies Aufgabe physisch erfüllen. Wenn Wasser fällt, wird das Blut dick flüssig. Das muss mehr arbeiten, durch die Gefäße zu pumpen. Die Muskeln bekommen ihren Sauerstoff mi vers Rein. Der Körper reagir, indem nicht lebensnotwendig Prozess drosselt. Und was wird zuerst gedrosselt? Genau das, was man spürt, Energie. Leistung. Die Leichtigkeit, mit der man früher treppen gestiegen ist, ohne zu merken. Werner war Virensiepzig Jaralt, pensionierte l'horaire, jemand, dem estet wichtig war, aktiv zu bleiben. Bemerkt über mehrer Monat, das sind täglichen Spaziergang kürzer wurden. Nicht wegen Schmerzen. War einfach früher erschöpft als sonst. Dacht, das sei unvermeidlich. Fortschritt des Alter, sagte sich. Bis BUI enem Routine besuch BUI senem aux Arzt belofig erwant, wie viel trank. Der Arzt fragt nach. Werner trank en manchant agent wenige allenant alben lite Wasser, erganst durch Zweitassen Kaffee und etwa Sup. Der Arzt Bayachen, für zwei Wochen bewusst mehr zu trinken und zu beobachten, was passiert. Werner war skeptisch. Wie Wochen später den Arzt und sagt, ich dacht, mein Körper wird einfach alt aber hat nur Durst. Das ist was so viel manchant verpassen. Wir sind so konditioniert, Rückgang normal zu akzeptieren, das wir offeren zu fragen, ob auseinander erklären geben könnte. Nicht immer. Aber manchmal. Oft genug, das sich lohnt zu schauen. Das dritte schon ist das unangenehmst, weil das intenst ist. Farbe. Ich weiß, das ist kein Gesprächsthema beim Mittagstisch. Aber ist in der direktesten, zuverlässigsten Signal, da ihr Körper inangible. Der Urin en gut hydrierten manchant ist blass, fast farblo bisu enem elenstrogelb. Riecht kaum. Kommt regelmäßig und inosrechend des Manches. Wenn der Körper zu wenig Wasser bekommt, beginnt die zu rationieren. Si konzentriert den Urin, so wenig Flüssigkeit wie möglich zu verlieren. Das Ergebnis ist d'inclure, starke richant des Urin, der in kleineren mangeant kommt. Und wenn das passiert, ist ken Ausnahme. Ist ein Signal, dass der Körper bereits Tendenz ande. Viel altere manchant bemerken dies und danken gar nicht weiter darüber nach. Wird normalisiert. Aber ist nicht normal. Ist der Körper, der spricht. Und sagt, ich hab nicht genug, physisch zu arbeiten. Ich muss Ressourcen verwalten. Bitte hilf mir. Der beruhigende ist nicht die Farbe selbst. Der beruhigende ist, wie lange dauern kann, bis jemand das Alarmsignal erkennt, anstatt einfach einzunehmen. Niemand beobachtet sich selbst wie ein Arzt. Und das ist genau der Punkt. Wir brauchen diese Informationen, zu verstehen, was wir sehen, wenn wir schauen. Das wird schon ist tückisch. Nicht weil schmerzhaft ist, sondern weil so alltäglich ist. Trocken rissig lippen, sprödnagel. Wir schreiben das der Luft zu, dem Wetter, dem Winter, dem Alter. Und manchmal stimmt das. Aber ist das größte Organ des menschlichen Körper, und sie ist direkt von der inneren Flüssigkeit zu abhängig. Haute Pflegeprodukt von außen können sehr wenig wenn das innerleer ist.
Die Verlier BUI de Hydririn en Elasticita. Das last sich sogar testen, wenn man die auf dem Andrücken lecht zwicht und loslast, sollt sie sofort wieder glatt werden. Doer das lange allen Sekind oder zwei, kann das auf de Hydririn inwesan. Das ist kein perfekte Test. Aber ist in Analspunkt. Und dann gib noch etwa, worüber comme je m'en spricht. Die Jean. Trocken, brennend aux gens intoft das letzt, was je m'en mi flüssigkets mangel in verbindung brun. Aber die Schlemot des Körper, inclusive der gens, zintof feuchtike en jouisen. Ueramen den l'enjantage ime die gens rept, gens tropfen benutzt, das Licht à l'unangenement fin der sollt vielecht zuerst fragen, ou viel je trinkenat, bevor zumojnarst ge. Nicht vei der ojnarst ken roll spielt, sondern vei manchmal die Fax der klaren zuerst je teste werden sollt. Das fünfte Chant ist das mich persönlich am meisten beschäftigt, wenn ich über altere Manchen nachdenke und über das, was sinon on wissen passieren kann. Schwindel. Gleichgewichtsproblem. Das Gefühl, beim Aufstehen en moment lang nicht ganz sicher zu sein, ob die Welt steht oder sich dreht. Das wird fast immer dem Blutdruck zugeschrieben, dem Herz, dem Innennohr, dem Gleichgewichtsorgan. Und ja, all das kann en Rolle spielen. Aber de Hydririn ist en der aufigsten, am wenigsten intersuchten auslöse für orthostatische Hypotonie, also für den Blutdruckabfall beim Aufstehen. Wenn das Blutvolumen durch Flüssigkeitsmangel sinkt, hat das einfach wenige Material, et Physis übertellen. Und wenn man dann schnell aufsteht, fällt der Ausgleich. Das Blut folgt der Schwerkraft. Das Gehirn bekommt en moment lang wenige Durchblutung. Und der Körper tummelt. Das ist kein dramatische Reni. Doer oft nur Sekunden. Aber für einen Manchen über sexig ist diese moment gefährlich. Sturs sind in diese Altersgruppen der aufigsten Ursachen für Schwerverletzungen, für Krankenhausauffenthalt, für einen Einschnitt in die Unabhängigkeit, von dem viel sich nie vollständig erholen. Und en der unterschätzten Faktoren der ist schlicht, Flüssigkeitsmangel. Man könnte jetzt sagen, das klein Allelosbar. Trinken Sie mehr. Fertig. Aber so funktioniert das nicht, und das wissen all, die schon einmal versus haben, en geonet zu andern. Wissen ist nicht dasselbe wie handeln. Und handeln brocht in Verstand nie dafür, warum. Warum est passiert. Oui et sich aufbau. Warum man nicht früher gemerkt hat. Den Scham oder Überraschung helfen nicht. Verstand nie hilft. Der Körper en alteren Manchen brocht nicht unbedingt wenige Wasser. Signalisier nur wenige deutlich. Dinieren werden mit dem Alter wenige Ephysidarin, Wasser zurückzuhalten. Die Muskelmasse nimmt ab, und Muskeln bestehen zu einem großen Teil aus Wasser, was bedeutet, dass die Gesamtmenge des gespeicherten Körperwasser sinkt. Das Durstgefühl, gestor von bestimmten Rezeptoren im Hypothalamus, wird mit dem Alter wenige empfindlich. All das zusammen ergibt ein System, das die und Gyrosklo in de Physik leiten kann, on Alarm zu schlagen. Kein Lot-Warnsignal. Kein dramatischen Symptome am Enfant. Nur die subtilen, lechter klarbaren Zechen, die wir nach dem anderen wegdenken. Das interessant ist, was mit dem Körper passiert, wenn wieder ausreichend versor wird. Viel Manchen berichten, dass das Denken klare wird. Das die Müdigkeit nachlässt, nicht sofort, aber spürbar übertage. Das der Schlaf sich verbessert. Das Muskeln, die morgen stef waren, sich geschmeidige enfulant. Das ist kein Magie. Das ist Physiologie, die wieder in die Richtung läuft, in die sie laufen soll. Der Körper will funktionieren. Ist darauf ausgelegt, Probleme zu reparieren, wenn die nötigen Ressourcen bekommt. Das ist das erstaunlich, nicht das beängstigend. Gib praktisch dinge, die man kann, und gleich sein Leben inzustellen. En davon ist so einfach, das fast lächerlich klein, und doch verandert für viel Manchen alle, Wasser sichtbar machen. Nicht irgendwo im Schrank. Nicht in eine Flasche, die man vergisst. Sichtbar. Auf dem Tisch, neben dem Sofa, auf dem Nachttisch. Der Körper vergisst suffragant, aber die gens erinnern. Wenn das glad ist,
trinkt man. Wen est nicht da ist, vergist manet. So enfak, und gleichzeitig interschatzt. Wer morgen auf wacht und allerstein glavasser trinkt, nog bevor der Kaffee fertig ist, gib dem Körper nach en elangen nacht, in der ken flüssig bekommen hat, en ansonsten start. Nicht dramatisch. Nicht medizinisch complaisir. Nur ein glavasser. Aber das Instinden, in donnant der schlafende Körper wet arbete, atmet, zelen reparir, und dabei feuchtige verlier. Dies de fisi fruos zuglechen macht enant interchier, den vielerst dan bemerken, wen si enfant Jean, esutin. On si choch, auf die moment zu achten, in donnant man normalerweise nicht trinkt. Ein lange telefona, ein besuch, en stand vor dem Fernseher. Das in die stilen luken, in donnant stinden verjuan, und das ein Tropfen Wasser fließt. Nicht weil man bewusst versichte. Sondern weil die Ablenkung da ist und der Durst nicht. Das ist das Muster, das sich über Tag und Wochen summiert. Ich möchte euch kurz über Kaffee sprechen, denn das ist ein Thema, das viel Fragen aufwirft. Kaffee macht dehydrier, sagen die einen. Das stimmt so nicht ganz. Kaffee hat eine leichte treibende Wirkung, aber en moderatement gentil dem Körper nicht so viel Flüssigkeit, wie sie zuvor. Das Problem ist nicht der Kaffee selbst. Das Problem ist, wenn Kaffee die sich Flüssigkeit des Tages ist. Wenn das Kaffee trinken zu Ersatz wird, statt zur Ergänzung. Dann fällt etwa. Nicht wegen der Kaffeewirkung, sondern wegen der Abwesenheit von allem anderen. Wenn sie dies 5 kennen, und wenn sie sich fragen, ob das en oder der davon auf sie zutrifft, ist das kein Grain zur Panik. Aber ist ein Grain, je noe un Zuschauer. Und wenn merer davon regelmäßig auftreten, wenn das danken auf der Trage ist, wenn Schwandelbem aufste en keinen Zelfall ist, wenn die Erschöpfungen ist, die kein Schlaf richtig behebt, dann lohnt es sich, mienem Arzt zu sprechen. Nicht weil sie krank sind. Sondern weil sie verstehen wollen, was ihr Körper ihnen sagt. Und weil ein Arzt helfen kann, eros zu finden, ob noch etwa understeckt, das man kennen sollte. Was mich an Beatrice Geschichte bis beschäftigt, ist nicht das dramatisch und auf dem Küchenstuhl. Was mich beschäftigt, sind die Wochen davor. Die Moment, in donnant si sich vielleicht etwa müde fühlt als sonst, in donnant ihr Kopf schwerer war, in donnant ihr Genre etwa nicht ganz stimmt, aber nicht laut genug schrie, si au forchant zu lassen. Das sind die Moment, in donnant wissen enant interchier macht. In donnant jement, der weiß, wonach ersucht, die andept und sagt, vielleicht solltest du mal schauen, wie viel du wirklich trinkst. Und das ist der Kern von allem, was ich ihnen sagen wollte. Nicht Angst. Nicht Panik. Nicht en Liste von Dingen, die mir ihnen falsch sind. Sondern en Enladung, sich selbst gegenüber aufmerksamer zu werden. Den signalant zu trauen, auch den kleinen, auch den dramatischen. Sich selbst zu erlauben zu fragen, was brauche ich eigentlich gerade? Was sagt mir mein Körper, wenn ich wirklich zur? Wir sind so gut darin, für ander zu sorgen. Für unser Kinder, unser Partner, unser Onkel. Wir bemerken, wenn jemand ander erschöpft aussi oder nicht richtig trinkt. Aber bei uns selbst drehen wir das Gespräch schnell weiter. Ist ja nicht so schlimm. Ich kenn das schon. Das ist eben das Alter. Aber vielleicht ist manchmal eben doch etwa ander. Etwa, das enfak gender werden kann. Etwa, das kennen Spezialisten braucht, kein Medikament, kennen l'engin Arzt besuch, sondern nur das Wissen, man un en sol. Dies 5 das lecht trüb danken, die Erschöpfung, die sich nicht auflöst, der d'inclurin, die Trockenau, der Schwandelbem aufstehen, sie sind kein Urteil. Sie sind Information. Und Information, die man hat, ist baissé à l'information, die man hat ben connant. Das ist alle. Nicht mehr, nicht weniger. Vielleicht schon si morgen früh aufstehen andersen. Vielleicht stellen sie sich ein Glas Wasser auf den Tisch, bevor sie den Kaffee kochen. Vielleicht beobachten sie ein paar Tagelang, wie oft sie wirklich trinken, und wann sie aufhören. Nicht aus Pflicht. Nicht aus Angst.
Sondern vei sich selbst gejunube die selb sorgfalt auf bringen wollen wie andran, die sich kümmern. Wenn diese betrag et wine inan bewektat, wenn en frage of jouer fenat, über die sich on lange nach judash taben, dan telan si yachen vielecht mi je mandem, dem au schelfen könnte. Ene freundin. Enem brudé. Ene muté. Manchmal reicht ein gesprach, je manden das ubringen, sich selbst besses usuren. Und das, dank ich, ist enan moment wert.